Halli, hallo, da bin ich. Grüßt euch. Willkommen zurück zum Uncut Learn German with Falk Podcast. Und ja, ich habe wie immer, ist wahrscheinlich schon langweilig für euch, aber ich habe wie immer einen Tee dabei. Und heute habe ich wieder einen Kamillentee. Oder ich glaube das erste Mal, dass ich während der Episode einen Kamillentee trinke. Den habe ich gerade ganz frisch aufgegossen. Ich habe heute frischen Kamillentee. Ich kann euch das mal zeigen. Das hier ist das Teesieb. Da kommen die frischen Teeblätter rein. Ups, könnt ihr die sehen? Ja, ein bisschen könnt ihr sie sehen, ne? Da sind die frischen Kamillenblüten drin. Und ja, sehr lecker, dieser Tee. Wie geht's euch? Mir geht's gut und ich habe heute schon einiges getan. Bei mir ist es jetzt 1:45 und also nicht nachts, sondern natürlich tagsüber. Ich bin keine Nachteule. Ich bin auch kein Frühaufsteher, aber ich bin definitiv auch keine Nachteule. Aber ja, ich kenne viele Nachteulen, die sehr lange aufbleiben können. Ich habe das ja schon einmal in einem anderen Podcast erzählt. Früher, als ich jünger war, habe ich natürlich viel länger geschlafen. Auch die Dauer, also ich bin nicht nur spät schlafen gegangen, um 2 Uhr oder um 3 Uhr nachts, sondern ich habe auch länger geschlafen. 10 Stunden zum Beispiel oder 11 Stunden manchmal sogar. Heute, ja, schlafe ich meistens 8 Stunden und ja, ich stehe nicht extrem früh auf im Moment. Es ist Winter beziehungsweise Herbst und da fühlt man sich ein bisschen müder, würde ich sagen. Also man kommt morgens nicht so leicht aus dem Bett. Es ist schwieriger, morgens aufzustehen als im Sommer. Und deshalb schlafe ich momentan 8 Stunden und ja, ich glaube, so um 7:30 stehe ich meistens auf. Oder um 7 oder 7:30. Und ja, jetzt habe ich schon meinen Sport hinter mir. Darüber haben wir ja auch schon in einer anderen Episode gesprochen. Und heute habe ich auch wieder viel Hausarbeit erledigt. Also ich habe gerade eben die Waschmaschine angestellt. Also ich habe die Waschmaschine gestartet. Ich habe sie angestellt. Ich hoffe, ihr könnt sie nicht hören. Wahrscheinlich nicht. Ich kann sie ein bisschen hören. Unsere Waschmaschine steht in unserem Badezimmer und das Badezimmer ist hier schräg gegenüber von meinem Arbeitszimmer. Und ja, also ich habe die Waschmaschine angestellt und ja, da waren vor allen Dingen meine Sportkleidung, die ich heute früh für meinen Sport benutzt habe. Die Kleidung, die ich beim Sport getragen habe, habe ich dort in der Waschmaschine. Und aber auch andere Sachen. Handtücher zum Beispiel oder Badetücher. Übrigens, Handtücher natürlich sind für die Hände, aber wir sagen auch Handtücher für die großen Tücher, für diese Badetücher, also für den Körper. Ich weiß nicht warum. Es ist einfach so, dass wir Handtücher für alles benutzen. Außer vielleicht in der Küche, da haben wir für das Geschirr Geschirrtücher. Also es gibt das Geschirrtuch und das Handtuch. Handtuch ist für die Hände oder für den Körper und das Geschirrtuch natürlich für das Geschirr. Und unsere Geschirrtücher
habe ich natürlich auch in der Waschmaschine. Den Lappen, einen Lappen, mit dem wir den Tisch immer sauber wischen nach dem Essen. Macht ihr das übrigens nach jedem Essen, dass ihr, wenn ihr fertig seid, den Tisch mit einem nassen oder mit einem feuchten, feucht oder nass, mit einem feuchten Lappen abwischt, den Tisch abwischen? Macht ihr das? Wir machen das bei uns zu Hause jeden Tag, jedes Mal, nach jedem Essen normalerweise. Und natürlich kleckert man beim Essen. Kleckern, also etwas kommt neben den Teller oder auf die Kleidung, im schlimmsten Fall. Normalerweise kommt aber immer ein bisschen, vielleicht ein bisschen Soße oder ein bisschen Wasser. Etwas kommt neben den Teller und dann wollen wir den Tisch natürlich abwischen, damit wir danach wieder einen sauberen Tisch haben. Genau, also wir machen das nach jeder Mahlzeit und wir benutzen unseren Esstisch nämlich auch für andere Dinge, nicht nur zum Essen. Natürlich trinken wir auch unseren Tee gerne dort und manchmal arbeite ich sogar ein bisschen am Küchentisch. Also ich schreibe etwas, vielleicht E-Mails oder ich schreibe an einem, oder ich lese etwas. Also wir machen viele Dinge am Küchentisch und deshalb ist es gut, wenn er immer sauber ist. Viele Leute haben auch eine Tischdecke. Eine Tischdecke, also eine Decke, die man auf die Oberfläche des Tisches legt. Sie kommt oben auf die Tischplatte und sie ist meistens aus Stoff, die Tischdecke. Aber es gibt auch so andere Materialien, Silikon oder Plastik habe ich schon gesehen. Und früher bei mir zu Hause, als ich ein Kind war, hatten wir auch oft eine Tischdecke. Aber heute mag ich das nicht mehr, eine Tischdecke. Ich schaue mir lieber die Holzoptik des Tisches an. Ich finde das besser, wenn ich das Holz sehe. Und außerdem, wenn ich klecker, also wenn etwas Essen oder Flüssigkeit auf den Tisch kommt, kann ich es mit einem Lappen sehr einfach wegwischen, abwischen. Aber wenn etwas auf die Tischdecke kleckert, dann muss ich die Tischdecke ja sofort waschen. Also es ist auch etwas unpraktisch. Also unpraktisch und ich finde auch, ohne Tischdecke sieht es besser aus. Das ist aber nur meine persönliche Meinung. Ich weiß nicht, magst du lieber eine Tischdecke auf dem Tisch oder präferierst du, wie ich, die Holzoptik? Manche Leute haben sogar Tischmatten. Tischmatten, das sind so normalerweise Rechtecke und die sind auch aus Silikon oder auch aus Stoff, aus vielen verschiedenen Materialien. Übrigens Stoff, nochmal zur Erinnerung, ja, zum Beispiel dieser Pullover, das ist Stoff, weicher Stoff. Und ja, sie haben diese Tischmatten und benutzen sie dann nur zum Essen. Also sie legen die Tischmatte. Für jede Person gibt es eine separate Tischmatte und dann kommt der Teller, die Gabel, der Löffel, das Besteck, das Glas, alles kommt auf diese Tischmatte. Und wenn man dann kleckert, kann man die Tischmatte abwischen oder waschen, aber man benutzt sie nur, wenn man isst. Also wenn man mit dem Essen fertig ist,
dann nimmt man die Tischmatten wieder vom Tisch herunter. Man nimmt sie wieder weg und legt sie in den Schrank zum Beispiel. Das hatten wir früher auch mal, Tischmatten, aber wie gesagt, heutzutage mag ich das nicht mehr. Ich esse am liebsten einfach auf dem Tisch, so wie er ist, also diese Holzoptik. Und wenn ich klecker, also wenn etwas neben den Teller geht, dann kann ich es einfach nach der Mahlzeit, nach dem Essen abwischen. Dekoration, das ist übrigens ein gutes Stichwort. Auf dem Küchentisch haben wir momentan keine Dekoration, aber viele Deutsche haben im Dezember eine besondere Tischdekoration, nämlich ein Weihnachtsgesteck. Ein Gesteck, das ist etwas, ja, normalerweise etwas Rundes mit Tannen, mit einem Tannenzweig. Ja, es ist grün, sieht ein bisschen aus wie eine Pflanze. Und dort ist normalerweise eine Kerze oder viele Kerzen, die du anzünden kannst mit einem Feuerzeug. Und sieht ein bisschen aus wie ein, ja, kleiner Weihnachtsbaum. Es ist wie eine kleine Weihnachtspflanze, eine kleine Weihnachtsdekoration. Wir nennen das Weihnachtsgesteck. Und das haben viele im Dezember auf dem Küchentisch, aber es nimmt viel Platz ein. Es braucht viel Platz und es ist natürlich auch etwas unpraktisch, wenn man essen möchte. Aber wenn man nicht isst, wenn man nur einen Tee trinkt oder liest oder ein bisschen arbeitet, wenn man nicht so viel Platz braucht, dann ist so ein Weihnachtsgesteck auf dem Küchentisch natürlich auch, ja, optisch sehr schön. Aber wir haben das dieses Jahr nicht, aber in Deutschland haben das sehr, sehr viele Leute. Und ich würde vermuten, dass auch meine Eltern dieses Jahr wieder ein Weihnachtsgesteck auf dem Tisch haben. Ein bisschen Weihnachtsdekoration. Und der erste Advent, der war ja am 1. Dezember, glaube ich, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Wenn ich das richtig in Erinnerung habe, also wenn ich mich recht erinnern kann, dann war am 1. Dezember dieses Jahr der erste Advent. Und es gibt ja 4 Advente, also das ist normalerweise dann immer ein Sonntag. Zum Thema Advent beziehungsweise Adventskalender, habe ich eine separate Podcast-Episode gemacht. Falls dich das Thema interessiert, schau doch mal in dieser Podcast-Episode rein. Ich verlinke sie dir mal hier in diesem Video. So, jetzt muss ich erstmal wieder einen Schluck trinken. Das ist ja uncut. Ich schneide das Video nicht, sondern ich versuche es, ja, ganz natürlich zu halten, ganz authentisch zu sprechen. Der Kamillentee ist sehr lecker. Ja, und er wärmt schön. Aber wir wollen nicht schon wieder über Tee sprechen. Ich spreche so gerne über Tee und über verschiedene Teesorten. Aber ja, ich weiß, dass ich das nicht in jeder Episode mit euch machen kann. So, wo waren wir stehen geblieben? Ah ja, beim Tisch. Tischdekoration. Ich hatte auch mal ein Video, wie ich meinen Arbeitstisch ein bisschen dekoriere. Habe ich euch gezeigt, den ja, Berliner Bär, diese kleine Figur zum Beispiel, die ich auf meinem Tisch habe. Aber auf dem Küchentisch habe ich keine Dekoration. Der Küchentisch ist eher praktisch für uns hier in der Wohnung. Ja, Weihnachtsdekoration bringt einen natürlich in Stimmung.
genauso wie Weihnachtsmusik. Und in Deutschland besonders oft wird im Radio wie heißt das Lied? Last Christmas gespielt. In Deutschland früher im Radio, es kam gefühlt alle 10 Minuten. Also es fühlte sich so an, als ob es jede 10 Minuten, immer in 10 Minuten Last Christmas wieder gespielt wurde. Es kam so häufig im Radio, sodass die Leute das Lied heutzutage gar nicht mehr hören können. Sie sind es leid, sie sind müde, dieses Lied zu hören. Und ich persönlich, ja, mag das Lied an Weihnachten auch ein, zweimal hören. Ein, zweimal, also nicht so häufig. Ähm, aber ich höre lieber traditionelle Weihnachtsmusik. Oder vielleicht was, also ich höre auch gerne so Jazzmusik, was so ein bisschen jazzig ist. So jazzige Weihnachten, das gefällt mir auch gut. Oder ja, Frank Sinatras Weihnachtsmusik mag ich auch. Oder natürlich auch Gospellieder, Weihnachtsgospellieder finde ich an Weihnachten auch schön. Klassische Musik generell an Weihnachten ist definitiv etwas, was mich in Stimmung bringt. In Stimmung bringen, das bedeutet, dass diese Weihnachtsatmosphäre, die einen glücklich macht, also die Musik bringt mich in Stimmung. Ich bin in Stimmung, in Weihnachtslaune. Ich bin glücklich und Weihnachten ist überall. Ich bin in Stimmung. Und ja, Gospellieder zum Beispiel, Jazzmusik, klassische Musik, das bringt mich in Stimmung. Aber neuere, modernere Weihnachtslieder mag ich persönlich nicht so. Das ist meine persönliche Meinung, mein persönlicher Geschmack. Mein Weihnachtsmusikgeschmack ist eher traditionell. Hast du auch Musik, die du gerne an Weihnachten hörst? Schreib das gerne mal in die Kommentare. Vielleicht dein Lieblingsweihnachtslied. Das würde mich mal interessieren. Wenn du mich fragen würdest, mein Lieblingsweihnachtslied, wenn ich eins wählen müsste, hm, also von diesen traditionellen Liedern mag ich zum Beispiel O Tannebaum. Das ist ein alter Klassiker. Ich weiß gar nicht, ob das deutsch ist, das Lied. Aber vielleicht kennst du es, das ist dieses O Tannenbaum, wie schön sind deine Blätter. Diese Melodie kennst du bestimmt. Ich habe mal gehört, dass es dieses Lied auch auf Englisch gibt. Und deshalb, vielleicht gibt es das auch in deiner Sprache. Aber die Melodie kennst du, oder? Definitiv glaube ich, dass du diese Melodie kennst. Andere Weihnachtslieder, wie gesagt, diese ganzen Lieder von Frank Sinatra, diese Weihnachtslieder mag ich. Was noch ein spezielles Lied? Fällt mir gerade keins ein, aber die klassischen Lieder, also die klassischen traditionellen Lieder meine ich, die mag ich sehr. Modernere Weihnachtslieder, ja, ich kenne noch das von Mariah Carey. Das ist noch ein modernes Weihnachtslied. Dieses All I Want for Christmas. Das mag ich persönlich nicht so. Das ist nicht so mein Geschmack. Aber modernere Lieder kenne ich gar nicht, fällt mir gerade auf. Ich bemerke gerade, mir fällt auf, ja, auffallen, mir fällt auf, ich bemerke, dass ich gar keine modernen Weihnachtslieder kenne. Kennst du ein modernes Weihnachtslied? Vielleicht hast du ja eine Empfehlung. Schreib das gerne auch mal in die Kommentare. Würde mich wirklich interessieren, was
momentan so neue Weihnachtslieder sind. Ich kann an nichts denken. Hm. Also Weihnachtslieder gehören auf jeden Fall zu Weihnachten dazu, genauso wie der Weihnachtsbaum, wie Geschenke, Zeit mit der Familie und im besten Fall sogar Schnee, wenn es schneit. Wir nennen das weiße Weihnachten. Weiße Weihnachten, also wenn es an Weihnachten, am Weihnachtsabend schneit, das nennen wir weiße Weihnachten und das ist für die Deutschen das Nonplusultra. Das Nonplusultra, das bedeutet, es ist das Schönste überhaupt, das Tollste, das Nonplusultra, wenn es an Weihnachten schneit. Wow, das wäre toll. Das war schon sehr lange nicht mehr der Fall in Deutschland. Zumindest nicht in Norddeutschland, in Berlin, wo ich immer Weihnachten gefeiert habe. Vielleicht dieses Jahr. Also lasst uns die Daumen drücken. Ja, lasst uns die Daumen drücken. Lasst uns hoffen, dass es dieses Jahr weiße Weihnachten gibt. Und lasst uns damit auch dieses Video beenden, denn mein Tee ist jetzt gleich alle. Er ist leer, ja, alle. Wenn das Glas oder die Flasche leer ist, kannst du sagen, sie ist alle. Nicht alles, ja, alles oder alle Bücher, alle Menschen. Alle ist auch ein Synonym für leer. Also zum Beispiel, die Tasse ist alle. Gleich. Noch nicht. Ich muss noch trinken. So, jetzt ist die Tasse nicht mehr voll. Sie ist alle. Leer. Und in diesem Sinne wünsche ich dir einen wunderschönen Tag. Und falls dir das Video gefallen hat, gib gerne einen Daumen nach oben. Falls du den Kanal noch nicht abonniert hast, natürlich abonnieren. Und ja, in diesem Sinne, bis zum nächsten Mal. Tschüss! Macht's gut.